Mehr Regale, mehr Platz. Für all die Sachen, die gerade ein bisschen planlos hier hinten stehen. Kleine Veränderung, große Wirkung. Jetzt müssen wir hier mal schauen, wie wir eine neue Ordnung aufbauen. Der steht noch zu weit vorne, aber es wird werden. Ich bin hellauf begeistert. Hier haben wir tatsächlich noch genug Platz um die Bank. Kühlschränke stehen jetzt nebeneinander. In der Mitte können Sie schön am Marshall hochziehen. An der anderen Seite haben Sie was freie Seiten, super. Hier haben wir viel mehr Platz. Viel mehr Platz zum Stauen. Sieht nicht mehr so unordentlich aus. Auch hinter dem Gärbottich haben wir jetzt noch ein bisschen Stauraum.